Mit dieser Schlagbohrmaschine werde ich jetzt auch außen in das Kühlsystem eingreifen, und zwar oberhalb von der Heizflamme seht ihr hier so ein paar Rohre und diesen Behälter. Da ist dieser Behälter, wo die Kühlflüssigkeit kondensiert oder wieder aufgefangen wird. Ich kann es nicht genau sagen. Da gehe ich jetzt auch mit dieser Schlossschraube und dem Schlagbohrer an diese Halterung da, damit der Behälter nicht kaputt geht.